empfehlen. Sali zusammen, da ist Rufus und herzlich willkommen zu einer weiteren Episode von Diamonds Are Forever. Heute wieder mal ein SMG, und zwar Vector K10. So, ich gar nicht gewusst, dass sie eigentlich Vector K10 heisst, sondern einfach Vector, aber ich nenne sie jetzt einfach mal Vector wahrscheinlich. So, seit dem Patch von der PDW und der MSMC spiele ich die Vector sehr gern. Weil sie hat zwei Sachen, die bombastisch gut sind. Sie schießt schnell, 900 Rounds per Minute, und sie hat fast kein Recoil. Also das ist extrem, wie präzise man mit dieser Waffe kann schiessen. Und das finde ich einfach sehr ein grosser Vorteil, wenn eine Waffe wirklich präzise ist. Also mit der kann man wirklich einfach auf eine Stelle haben und sie schießt einfach genau dort an, zieht weder nach oben, noch nach unten, noch nach links, noch nach rechts. Das finde ich super. Aber sie hat auch Downsides. Also das Magazin ist mit 36 Schüssen normal und 48 Schüssen Extended Mags ganz okay. Was nicht so okay ist, Max Damage ist bei 33, Min Damage bei 18. Was mich erstaunt hat an dieser Statistik, 33 Max Damage, genau gleich viel wie bei der MP7. Ich finde aber, die MP7 ist schneller. Also schneller ist stärker. Und ja, ich weiß nicht. Kill Time, also Time to Kill, sind sie beide genau gleich, 0,2169. Also sie haben die genau gleiche Zeit. Aber ich finde, mit der MP7 gehen die Leute schneller als mit der Vector K10. Das ist meine persönliche Meinung. Aber eben, anscheinend ist es theoretisch nicht so. Sie schießt sehr schnell, wie gesagt, mit 900 Rounds per Minute. Wenn man noch Rapid Fire nimmt, dann schießt sie auf 1200 Rounds per Minute, gleich schnell mit Scorpion Evo ohne Rapid Fire. Was haben wir sonst noch interessant? Movement Speed logischerweise 100%, Hip Spread, also von der Hüfte sprayen, geht auch sehr gut. Und Reload hat sie 1,9 Sekunden. Da ist sie die zweitschnellste. Die MP7 ist ein bisschen schneller mit 1,72 Sekunden. Aber immer noch sehr schnell. Also auch mit dieser Waffe braucht man eigentlich kein Fast Mag, sondern vielleicht eher Extended Mag. Wobei ich auch muss sagen, 36 Schuss, das ist eigentlich ganz okay. Die Waffe gespielt habe ich, wie habe ich die meistens? Langer Lauf spiele ich sehr gerne mit den SMGs und Fast Mags habe ich eben eigentlich auch sehr gerne. Obwohl es nicht unbedingt muss sein, dass man den drin hat. Ich muss sagen, ich habe sie seit dem Patch immer in einer von diesen 10 Klassen, die ich zur Verfügung habe. Weil sie ist sehr gut. Durch den Punkt halt, dass sie einfach sehr präzise ist. Aber eben, ich persönlich bevorzuge eigentlich über die Vector K10 sogar die MP7, also nicht sogar, ich bevorzuge die MP7, weil ich persönlich das Gefühl habe, sie tötet ein bisschen schneller. Es kann jetzt einfach sein, dass ich mich da extrem, oder dass, ja, ich mich da einfach extrem irre oder dass ich das einfach nur meine. Es würde mich darum auch wundern, wenn ihr das seht. Welche Waffe ist besser? Vector K10 oder die MP7? Da würde mich wundern, auch im Aspekt von eben, welche lässt die Leute schneller um. Weil, ja, ich will wissen, ob ich noch ganz normal bin. Ja, das wäre es eigentlich auch schon wieder von dieser Waffe und dieser Episode. Danke vielmals fürs Zuschauen und wir sehen uns beim nächsten Mal wieder. Schöne zusammen.